Vielen Dank, dass Sie sich für das Interview Zeit genommen haben. Ich weiß, dass Pflegefachkräfte viel zu tun haben. Gern geschehen. Welche Art von Dienstleistungen bieten Sie an? Vieles. Ich führe körperliche Untersuchungen durch und gebe Impfungen für Kinder. Außerdem biete ich Beratung an. Welche Patienten haben Sie heute? Mein nächster Patient hat eine Verletzung aus einem Autounfall. Ich mache mit ihm Physiotherapie. Gibt es Grenzen für die Pflege, die Sie anbieten? Nun, ich führe keine Operationen durch, aber ich stelle Diagnosen. Herr Müller, bevor wir Ihre Untersuchung abschließen, sollten wir noch etwas besprechen. Was denn? Ihre Gewichtszunahme. Sie kennen die Risiken von Übergewicht, oder? Ja, das weiß ich. Ich merke, dass mein Gewicht außer Kontrolle gerät. Sie müssen Ihre Ernährung drastisch ändern und mehr Sport treiben. Ich weiß, aber ich fühle mich oft so schnell erschöpft. Eine Ernährungsumstellung wird helfen. Fügen Sie mehr Eiweiß und B-Vitamine hinzu. Ihre Muskeln werden sich schneller erholen. Oh, danke. Gibt es bestimmte Lebensmittel, die ich meiden sollte? Nun, Geflügel enthält beides. Aber Sie müssen auch das Ungesunde weglassen. Weniger Fette und keinen Maissirup mit hohem Fructosegehalt. Also keine Limonade. Ich trinke tatsächlich oft welche, 1 oder 2 Dosen am Tag. Das dürfen Sie nicht tun, wenn Sie abnehmen wollen. Okay, ab heute keine mehr. Wie geht es Ihnen heute, Frau Schmidt? Eigentlich glaube ich, dass ich krank bin. Auf der Arbeit geht gerade etwas herum. Verstehe. Wie fühlen Sie sich? Ich habe Kopfschmerzen, Fieber und mein Magen krampft. Das klingt nach einem Virus. Ist jemand in Ihrer Familie auch krank? Nein, noch nicht. Und ich will auch nicht, dass Sie sich anstecken. Natürlich nicht. Achten Sie darauf, sich oft die Hände zu waschen. Oh, natürlich. Und wenn Sie keine antimikrobielle Seife verwenden, sollten Sie auf diese umsteigen. Ich werde welche auf dem Heimweg besorgen. Ist es noch in Ordnung, wenn ich für meine Familie koche? Seien Sie vorsichtig. Verwenden Sie auf jeden Fall ein gutes Desinfektionsmittel vor und nach dem Kochen in der Küche. Ich habe keines. Ich muss wohl auch das noch besorgen. Hey, Herr Schulz, wie läuft Ihr erster Tag? Eigentlich ziemlich gut. Wollten Sie meine Arbeit nochmal überprüfen? Ich sollte wahrscheinlich, zumindest heute. Ich sehe, dass Sie schon eine Unterschrift von der leitenden Krankenschwester haben. Ja, ich habe mit ihr Rücksprache gehalten, weil Heparin ein Hochrisikomedikament ist. Ausgezeichnet. Haben Sie auch das Armband des Patienten überprüft? Natürlich. Gut. Und die Dosierung? Sind Sie sicher, dass sie richtig ist? Ja, die Dosierung beträgt 20 Einheiten und läuft erst nächstes Jahr ab. Super. Haben Sie den Patienten über mögliche Nebenwirkungen informiert? Oh, nein, das habe ich vergessen. Achten Sie darauf, das jedes Mal zu tun. Sie wollen nicht, dass der Patient überrascht ist, wenn er die Blutergüsse bekommt, die Heparin verursachen kann. Guten Morgen, Frau Weber. Wie fühlen Sie sich? Nicht besonders gut. Ich war schon lange nicht mehr so krank. Das tut mir leid zu hören. Wir müssen jedoch noch dieses Patientenformular ausfüllen, bevor wir Sie behandeln können, okay? In Ordnung, das ist kein Problem. Gut. Erzählen Sie mir zunächst mehr über Ihre Beschwerden. Nun, ich bin mit starken Magenschmerzen aufgewacht und habe den ganzen Morgen erbrochen. Verstehe. Haben Sie Fieber? Nein, ich habe kein Fieber.
Ich habe heute mehrmals meine Temperatur gemessen. Das ist gut. Als nächstes brauche ich Informationen über Ihre Krankengeschichte. Gab es größere Eingriffe in der Vergangenheit? Ich habe meine Mandeln mit 5 herausgenommen bekommen und mir mit 14 das Bein gebrochen. Das ist relativ unkompliziert. Haben Sie Allergien gegen Medikamente? Nicht, dass ich wüsste, nein. Daniela, ich brauche, dass Sie eine Zustandsprüfung für Herrn Frank in Zimmer 441b machen. Keine Sorge, Bernd. Das habe ich bereits erledigt. Oh, super. Wie geht es ihm? Nicht so gut, ehrlich gesagt. Seine Temperatur steigt und er zeigt immer noch Anzeichen von Atemaussetzern. Wenn das so weitergeht, müssen wir etwas unternehmen. Keine Sorge. Ich habe Dr. May eine Nachricht hinterlassen und einen Respirator vorgeschlagen, aber er wird es erst morgen sehen. Der andere Patient im Zimmer macht jedoch gute Fortschritte. Oh, Frau Schwarz, das freut mich zu hören. Gestern ging es ihr noch ziemlich schlecht. Ja, sie hatte bei ihrer Ankunft Fieber von 41 Grad, aber das ist jetzt auf etwa 38 gesunken. Das sind gute Nachrichten. Und wie sieht es mit Ihrem Blutdruck aus? Der hat sich in den letzten Stunden stabilisiert. Sie spricht sehr gut auf die Behandlung an. Fantastisch. Es sieht so aus, als könnte sie bald nach Hause gehen. Ich wünschte nur, ich könnte dasselbe über Herrn Frank sagen. Hallo, Herr. Keine Sorge, alles wird gut. Was ist passiert? Es gab einen Unfall bei der Arbeit. Eine Maschine ist hinter mir in Brand geraten. Okay. Wo sind Sie verletzt? Mein Rücken tut ziemlich weh. Ich glaube, er ist verbrannt. Das kann ich sehen. Aber es sieht nicht zu ernst aus. Wirklich? Woran sehen Sie das? Nun, es gibt Blasen. Und das ist ein gutes Zeichen. Das bedeutet, es ist wahrscheinlich keine Verbrennung 3. Grades. Das ist gut. Es tut aber trotzdem weh. Natürlich. Ich hole Ihnen einen Eisbeutel. Das sollte helfen. Danke. Ich habe mir auch die Hand geschnitten, als wir versuchten, das Feuer zu löschen. Okay, wir müssen das nur sterilisieren und einen Verband anlegen. Alles klar. Vielen Dank. Wie geht es Ihnen heute Nachmittag, Herr Becker? Nicht schlecht. Mein Bein tut noch ein bisschen weh, aber das Morphin hilft. Das ist gut. Ich muss die Wunde noch einmal überprüfen, okay? In Ordnung. Machen Sie ruhig. Es sieht so aus, als würde es etwas schlimmer. Wirklich? Wie sieht es denn aus? Ihre Haut unter dem Verband ist sehr weich und blass. Was bedeutet das? Ich denke, Sie haben eine leichte Mazeration, weil Ihre Haut zu feucht ist. Wir müssen das trocknen, sonst heilt es nicht. Ja, es hat sich etwas feucht angefühlt, aber ich dachte, das sei normal. Leider nicht. Ich hole die leitende Pflegekraft, um das zu bestätigen. Ich bin gleich zurück. Okay, danke. Hallo, Herr Meier. Wie geht es Ihnen heute? Viel besser. Ich freue mich darauf, nach Hause zu gehen. Das ist schön zu hören. Ich muss nur noch einige Details zum Entlassungsprozess mit Ihnen besprechen. Sicher. Wir schicken Sie mit einem Vernebler nach Hause. Wissen Sie, wie man ihn benutzt? Nein. Ist das kompliziert? Gar nicht. Ich zeige es Ihnen, bevor Sie gehen. Jetzt zu Ihrer Versicherung. Meine Krankenversicherung deckt den gesamten Aufenthalt, oder? Ja. Allerdings werden die Kosten für die Krankenhaushilfen zu 80% übernommen. Sie sollten innerhalb einer Woche eine Rechnung für den Restbetrag erhalten. Okay, ich werde darauf achten. Gut. Sind Ihre Transportpläne bereits geregelt? Ja, meine Tochter holt mich nachmittags ab. Entbindungsstation. Wie kann ich Ihnen helfen? Hallo?
Ich habe Wehen und glaube, dass ich in den Wehen liege. In Ordnung, bleiben Sie ruhig. Haben Sie vermehrten Ausfluss oder eine blutige Spur bemerkt? Nein, das habe ich nicht. Wissen Sie, ob Ihre Fruchtblase bereits geplatzt ist? Nein, definitiv nicht. Gut. Sind die Wehen häufiger geworden? Nicht wirklich. Sie sind alle etwa 20 Minuten auseinander. Es hört sich so an, als wären Sie nicht in den Wehen. Die Wehen, die Sie spüren, sind wahrscheinlich Braxton-Hicks-Kontraktionen. Oh, also sollte ich im Moment nichts tun? Zählen Sie weiterhin die Kindsbewegungen. Wenn die Wehen an Stärke und Häufigkeit zunehmen, kommen Sie zur Entbindungsstation. In Ordnung, das werde ich tun. Vielen Dank für Ihre Hilfe.